Wir gehen runter. Okay, wenn wir aussteigen jetzt. So, wollt ihr aussteigen? Doch nicht. Okay. Dann gehen wir wieder zurück. Ich gehe vor. Du gehst nach vorne. Okay, und ich halte mich nur dran, ja? So. Hey! Warte. Und ziehen. Und ziehen. Festziehen. Oh. Und ziehen. Und ziehen. Aufpassen auf die kleinen Mädchen. Du halt dich an gleich, dass du nicht runterfällst, ja? Und ziehen. Sehr gut. Wenn wir jetzt aufsteigen. Und ziehen. Machst du aufsteigen? Sehr gut. Super gemacht. Sehr gut. Denkst du? Danke für den Spaß. Görüşürüz.